Hallo und willkommen zum Let's Play Adventure Map. Und ja, das ist meine zweite Map, wo ich hier ein Let's Play habe. Ich freue mich riesig auf die Map. Und die Map heißt Mine Ancient Adventure 1. Also es gibt mehrere Parts, ich glaube drei oder zwei. Und das ist der erste und wird da schon lesen können ein bisschen. Ist es auf Deutsch, es ist echt Hammer, dass es auf Deutsch ist, weil ich mit Englisch ein bisschen Problem habe. Wie auch viele andere, kann man sagen, oder? Und ja, dann fangen wir mal an. Musik habe ich mir jetzt so getan, aber ich muss den Typ noch fragen, der die Musik gemacht hat, ob ich dürfte die brauchen zum Let's Play machen. Und ja, er hat noch nicht zurückgeschrieben und so kann ich halt noch nicht brauchen. Also ja, dann lesen wir noch Akt 1, Prolog. Hier fängt meine Geschichte an. Mein Name ist Felix, ich bin 26 Jahre alt. Ich arbeitete für den M6, MI6 6 Geheimdienst. Ich bin Top Agent, Agent für alles zu gebrauchen, ob Terroristen, Flugzeug, Entführung, ich bin immer da. Ich befinde mich in Afghanistan. Mein Job ist es, die Dokumente des Aufsehers zu stehlen und diesen Laden hier ordentlich einzuheizen. Geh aus dem Raum und finde das Haus des Aufsehers. Und das sind die Regeln. Boah, sorry. Regeln. Nichts abbauen, keine Schalter überspringen, wenn möglich. Also keine Schalter überspringen. Wenn okay, ja. Wir dürfen nicht weitergehen, also ja, wenn wir es nicht schaffen, dann schon. Nicht craften, nichts craften, außer wenn es man dir sagt, okay. Die Schilder haben immer recht, also hör auf sie und erkunde nicht. Okay. Eine packende Agentenstory, wenn du die Schilder ignorierst, macht das sowieso keinen Sinn. Viel Spaß von Felix und Pascal Köln, Ports, YouTube Evil 1831996. Und das sind der Erfinder. Ich bin jetzt hier, ob man es auf Peaceful gamen kann. Auf spielen kann. Ich glaube jetzt eh einfach schon. Und am Anfang habe ich gedacht, gehen wir noch ohne Cheaten. Oh, golden Apfel. Gehen wir noch ohne Cheaten. Hahaha. Ja, ohne Cheaten. Ich glaube, wir schaffen sie lang, weil ich schon mal das ein bisschen angeschaut habe. Spawn rechts, okay, Spawn rechts. Das ist, glaube ich, unnötig. Ich habe ein bisschen eingegeben, kann man sagen. Haus des Aufsehers im Afghanistan-Style. Yeah. Geil gemacht. Ich betrat leise das Haus. Es war ziemlich runtergekommen. Der Aufseher schlief. Wahrscheinlich, ha. Ich brauche seinen Schlüssel. Und die erste Gümps. Der Aufseher schnarcht, er war am Schlafen. Neben seinem Bett stand eine Kiste. Ob dort der Schlüssel fürs Obergeschoss drin ist? Ich durfte keinen Mucks von mir geben. La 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 la. Tun wir kriechen. Und ja, da ist ein Button. Sehr schön gemacht. Gehen wir grad da durch. Und dann gehen wir ins Obergeschoss. Ha? Wenn es so verlangt, gehen wir rauf. Ich muss den Schlüssel benutzen. Ah, okay, mal da her. Ja, das stimmt, glaub. So. Und den nehme ich kurz weg, weil die stören, wenn ich gumpe. Ich schätze mal dort über, ja. Oh, Kacke, er ist nicht kommt. Aber bis jetzt ist es noch nicht schwer, wenn ich so darf sagen. Ja, darf ich sehr, Mann. Ah, ich muss darüber, okay. Bevor ich hier lang gehe, sollte ich mich noch mal umsehen. Ah, okay. Das hätte ich jetzt nicht erwartet, aber wirklich nicht. Und ja, das ist jetzt ein bisschen scheiß Fail gewesen. Es brennt alles, es brennt alles. Sehr schön. Nein, eigentlich nicht. In echt wäre es ein bisschen scheiße, wenn alles brennt. Aber ist es in echt? Ne. Ist es nicht. Und ich glaube, tun wir mal den Schalter umlegen. Was ist jetzt passiert? Alter, was ist passiert? Ein Hebel, was er wohl macht? Ich weiß es nicht. Ah, okay, gut. Cool gemacht. Eine Karte. Okay. Vielleicht brauchen wir die einmal noch. Ah, okay, jetzt sind wir da. Schön, schön. Die nerven mich wieder. Yeah, geschafft sogar. Steht da noch etwas? Nein. Dann würde ich sagen, gehen wir mal da raus. Einsammeln, nein, nicht unbedingt Bock, aber mit dem Der Brunnen war mein. Ausgang nun heizen wir hier mal ordentlich ein. Okay. Der Aufseher schlug Alarm. Es war Zeit für meinen Plan. Wo war der Schlüssel des Aufsehers nochmal? Hier ist er. Und es wird Nacht. Da ich kurz cheaten. Das darf ich, glaube, schon. Steht da nicht. Scheiße, der Fluss ist gestiegen. Ich muss aber rüberkommen. Ich auch. Ja, sieht jetzt auch nicht so schwer aus. Aber ich nehme lieber mein Maul nicht so voll. Oh wow, das war jetzt knapp gewesen. Das sind jetzt gerade meine Nachbarn gewesen, die Kinder. Und ich bin jetzt hier über sie gehört, also ich schon. So geschafft, nun schnapp ich mir diese Bastarde. Oh, schöne Wörter. Ja, wenn es so ist, dann ist es so. Oh, glaub, dort müssen wir rein. Und ja, jetzt reden wir gerade. Meine Beziehungen zahlen sich aus. Eine Flak 88, lang nicht mehr mitgearbeitet. Ah, das ist ja Kanon. Okay, jetzt geht's los. Ach, der ist geil. Ah, ja, okay, das kenne ich auch. Das spickt für. Und ich glaube, da muss etwas aufgegangen sein. Ja? Und nein. Ich glaube, es ist ein Fail. Halt, wo ich gsi bin, ist etwas kaputt gegangen. Es ist, glaub ich, wirklich ein Fail. Ich weiß es echt nicht. Aber probieren wir es doch nochmal. Ich muss es kurz cheaten, aber irgendwie muss es klappen. Ja, los geht's. Okay, das haben wir auch gehabt. Ich glaub, da, so ist es, oder? So, glaub. Ich bin mir nicht sicher, ich hoffe es mal. Oh, Kack, Alter. Ja, genau. Jetzt hoffe ich einfach, dass es aufgegangen ist, also müssen wir uns durchcheaten. Und gehen, ja, perfekt. Ja, also perfekt nicht gerade, aber wir haben es geschafft. Ein alter Schützentunnel. Oh, ganz cool, Alter. Laufen wir doch da mal entlang. Der wohl nicht mehr so gut entstanden ist. Instand, aha, okay. Das ist ein Fail gewesen. Ah, heine mal. Instand, okay. Also nicht mehr so gut ist, ja. Wenn der nicht da hätten wir den Kumpan, ich bin jetzt ein bisschen verschätzt. Mal ein bisschen schneller, ja. Und ja, jetzt, ab jetzt kann ich, oh Mann, ab jetzt kann ich auch Videos ab 10 Minuten hochladen, kann ich schon immer, weil ich meine, wegen dem Programm Bandicam, wo ich habe, ist ja nur Testversion. Es ist immer noch Testversion, aber ich habe jetzt einen Trick gefunden, also ich kann einfach aufnehmen, Stopp drücken, dann weiter aufnehmen, dann könnte ich 20 Minuten, ich rieche Schießpulver, warte am besten erstmal ab. Und ja, mir nimmt's Wunder, ich glaub, dort geht etwas kaputt. Genau. Wow. Ja, okay. Dann gehen wir da gerade aus, hä? Da haben wir glaub nichts zu machen, es steht da extra, dass wir nicht um uns umgucken müssen. Aber man kann noch nie wissen, vielleicht hat er es auch noch geschrieben. Wo ich aber nicht glaube. Okay, dann gehen wir mal da rauf. Eben, jetzt kann ich länger Videos aufnehmen und wird das so sein. Scheiße, die Terroristen schießen auf mich. Ich sollte laufen. Wuhu! Spring, du Schlampe, spring! Aber wenn es war langsam, bis mal explodiert. Schon nicht mal in der Mitte. Wow, okay. Ja, es wäre mir jetzt nicht viel passiert, glaube ich mal. Und Akt 2, Realität. Aber das war früher. Ich bin schon seit 5 Jahren nicht mehr beim MI6. Ich kündigte und jetzt bin ich auf dem Weg in das kleine Dorf. Alter Fucker! Nein! Fuck! Ich seh dummer Siech, Mann. Oh mein Gott, bin ich blöd. Romantischster Ort. So, ich muss los. Mein Flug geht in 30 Minuten. Ja, das haben wir jetzt gelesen. Sorry. Ich weiß echt nicht, was da drauf gestanden ist, Mann. Oh, fuck, bin ich ja blöd, Alter, bin ich blöd. Ah ja, TNT brauche ich nicht mehr. Können wir da, also das brauche ich auch nicht mehr. Ich brauche eigentlich nichts in dem Inventar, außer 2 Sachen vielleicht. Map da, ist aber nicht so, nie so gut wie die, die ich jetzt schon habe. Ja, der Ding, der Mod. Und los geht's. Alter, bin ich blöd. Aha, ich muss da rein, okay. Dann ist kapiert. Wow, da geht's aber ab, hey, der ab in Zäpfle. Shit, wieso jetzt da Ding? Wieso jetzt da Lever? Von hier sieht man ja alles, das Pinke. Das pinke Haus ist von meinem Bruder. Okay, das war ein kleiner Scherz, das ist von meiner Freundin Friederike. Oh, wie süß. Der Rest ist vorerst unwichtig. Ein Brunnen. Wie wär's mit einer kleinen Erinnerung an die alten Zeiten? Ich sollte das linke Becken nehmen. Linke Becken, okay, ich weiß, was links ist. Aber mir nimmt es noch Wunder, was die Schalter sind, aber die nützen noch gar nicht. Das ist doch einfach zum Einschalten, der Redstone. Ja, ist glaube ich so, ja. Also, das links ist hier und los geht's! Wo bin ich? Ah, jetzt muss ich rauf wieder. Das solltest du zuerst machen. Ich sollte Friederike besuchen gehen. Das solltest du zuerst machen. Aha, okay, jetzt habe ich falsch gelesen. Und gehen wir nochmal da rauf. Nein, ich glaube, dort geradeaus. He? Also, die Straße führt zu meinem Haus. Mein altes Auto ist auch noch da. Ne, ist nicht da. Ich gehe zuerst mal Friederike besuchen, die Bäckerei. Ah, ich gehe mal da. Die beste Bücherei in der Stadt. Naja, auch die einzigste. Oh, ganz cool. Ich glaube, da durch. Ah, ein Labyrinth, oder? Ja, voll, ein ganz kleines Labyrinth. Ja, also was Grosses nicht gewesen. Ich glaube, ist auch gar nicht so gemeint. Ah! Sehr schön gemacht. Habe ich fast verpasst. Das wäre schon gewesen da von dieser Bibliothek. Ist wirklich klein, aber fein, wenn man so gerne sagt. Die Türglocke klingelt. Ich betrete den Raum. Den Raum. Oh, Essen. Nicht. Nicht. Ah, doch, Lever. Perfekt. Und da. Nicht. Also, der Bäcker sagt: "Na, was darf sein?" Ich sagte ihm, ich nehme zwei Mohnbrötchen. Der Bäcker sagt: "Oh, Mohnbrötchen. Wussten Sie, wenn Sie 300 Kilogramm Mohn essen, sind Sie high. Bei 500 Kilogramm sind Sie tot." Ja, logisch, Mann. Das ist geil. Ich sagte: "Ja, ganz interessant." Ich nahm das Brot und wollte nach Hause. Am besten über die Straße. Das heißt, die Minecraft-Strecke. Schön, schön. Ah, okay, ja. Ist jetzt etwas Neues, dass man high wird von Mohnbrötli. Das ist mal, muss ich mal testen. Nein, sehr nicht. Nein. Kann ich jetzt echt nicht glauben. Und will ja nie. Weil ich kein Kiffer bin. Wirklich bin kein Kiffer. Und sollen wir jetzt mal da schlafen? Ja, schlafen wir mal da mit dem Kollegen Essig da. Oh, du sich. Oh. Jetzt hat er mich in den Stich gelassen. Ja, so ein Spaß, die will ich nicht. Nein. Doch, kann ich schon. Die Kirche. Oh yeah, Mann. Sehr katholisch, weil ich bin katholisch. Katholisch. Oh. Nein, ich bin wirklich katholisch. Und ich bin zufrieden. Ein Apartment. Für die ärmeren Leute. Oh Mann. Oh ja, voll. Soweit ich wusste, wohnt hier ein Freund von MI. Ja, ich weiß, Vergangenheit. Also von, ja, okay, MI6. Heine, ich kann den Namen nicht sagen. Wow, what the hell? Ja, muss ich so alles testen? Machen wir mal. Nicht. Yeah, Jukebox. Ja, Hallo, Kollege! Seht der Kollege von MI6? Haha. Da ist nochmal. Ey, Alter, wie viel hat's da, Mann? Hey, lass mich durch, Mann, du Fresse, Mann. Hey! So, schieb dir die Ohren, Alter. Ja, da auch nicht. Halina Male. Dann, ich glaube, hoffe ich mal, dass das oberste etwas ist. Und ich hoffe. Oh ja, da. Hier müsste es sein. Oh Mann, bin ich blöd. Ein blutender Mann lag am Boden. Er flüstert: "Junge, geh zum Dachboden deines Hauses und setze den Geräteschuppen, ah, setze den Geräteschuppen in Betrieb. Dieser schneidet den Terroristen den Weg ab." Er schlafte. Was, Weg ab? Er schlafte. Ah. Ich bin echt blöd zum Lesen. Ja, cool, Mann. Jetzt wollen wir gehen. Jetzt wollen wir aber gehen. Ja, nichts gewesen, aber dafür eine Information. Information. Da ist nicht drin, nichts drin. Also sind Freunde. "Schatz, ich bin zu Hause", rief ich. "Ich bin in der Wanne", sagte Frederike. In der Wanne. Geh ich auch mal schauen. Die Bäckerei muss ganz in der Nähe sein. Ihr braunes Haar war nass, ihre Haut glänzte im Licht. Sie gab mir das Gefühl der Männlichkeit zu erkennen. Ich reichte ihr ein Handtuch. Ich hatte Hunger und wollte mir ein Mohnbrötchen kaufen. Die gefällt mir, das gefällt mir. Hey. Ah, oh, nichts gewesen, okay. Hätte ja können sein, dass dort hier etwas versteckt ist. Ja, wirklich geil geschrieben. Das Gefängnis. Ich glaube, ja, gehen wir noch zum Häusli. Ey, Kollege!